Was allen ward auch euch gegeben, ein Erdenleben, irdisch es zu leben. Im Innern quillt euch all ein Geist, der diesem Chaos toter Sachen Beziehung einzurauchen heißt, auszumachen, Bewirksamkeit, Beglückung und Verdruss. Wehe dir, wenn ich dir das erst sagen muss. Und man wird gebunden, Entfaltung, Wirken, Schwül und viele Stunden, Schlaf geweint und müd geplagt, noch müde, wollend und noch halb verzweif, Atmend und vom Drang des Lebens warnt. Doch alle reif, weil ihr in meinen Arm.